Ich mache jedes Jahr Ketchup. Ich muss auch morgen machen, ich habe nämlich ein Haufen Tomaten. Zimt, Piment, Pfeffer, Schwarzer. Selleriekraut. Zwiebeln, Brote. Nicht so viel, aber ein bisschen Zucker noch. Langsam, langsam, nicht so unglücklich. Eberroni, Knoblauchzehe. Ich muss in die Chili schon, oder Schatz? Die sind schon drin. Und mache dann auch schon Pfeffer und Salz. Und das koche ich alles. Eine Stunde. Und dann tue ich es durch die Flotte Lotte durchpassieren. Und dann kochend heiß. In das Fläschchen rein. Schmeckt das wie das Heinz-Ketchup? Nee, das schmeckt nicht wie das Heinz-Ketchup. Es ist auch nicht so dick wie das Ketchup, es ist schon flüssiger. Ich schaffe die Flotte. Ich schaffe. Ich schaffe.